wollten ein bisschen über DDs reden, dann tun wir das doch einfach mal. Also im Großen und Ganzen ist es immer, fangen wir mal grundsätzlich an, es ist immer schwierig, euch den DD zu empfehlen, der wirklich geil ist. Ich sag euch jetzt einfach mal ein paar DDs auf Stufe 10. Das Thema ist, ihr müsst selber dahin wachsen, die vielleicht gut sind. Gerade im Tech-Tree, weil davon reden wir jetzt. Niemand kauft sich Kohlen, Stahl-DD, ohne zu wissen, was auf einen zukommt. Ähm, kurz die Japaner. Gehen wir kurz drüber. Torpedoboot, gutes Concealment, gute Torps, Guns, okay, passt schon. Smoke, also man kann disengagen. Ich denke, ist einsteigerfreundlich, weil es Concealment relativ gut ist. Hier Gunboot auf Stufe 8, Stufe 9 sehr geile Boote. Sehr gut, weil das Concealment auch noch sehr gut ist. Und ja, also ich rede jetzt hier von ich mache das jetzt ziemlich ähm, eingedämpft, ne? Also nicht ausführlich. Hier hast du ganz gute Guns. Concealment ist okay, aber wirklich, also DPM ist richtig geil. Du hast Torpedos, gute Torpedos im Sinne von Schaden. Hast einen Torpedo Reload Booster, aber nur ein Set. Hast auch einen Smoke, kannst gut gunnen und auf jeden Fall auch solide als, ich würde sogar sagen, auch als Anfänger ganz gut geeignet. Ne? Weil du hier zum Beispiel gutes Concealment hast, gute Torps und hier hast du dann gute Guns. Also das ist vielleicht auch gar nicht so schlecht. Ja, aber du musst halt immer gucken, wenn du jetzt Shima und Haragumo nimmst, da ist das Concealment über 1 Kilometer Unterschied. Äh, wie viel sind es ungefähr? 1,2, 1,3. Das muss man im Kopf haben, das muss man ein bisschen passiver spielen. Was ich denke, anfängerfreundlich ist, sind die Amis, weil die haben gutes Concealment. Zwar erst ab Stufe 8. Hier wird es nochmal ein bisschen wild zwischenzeitlich. Aber hier ist es halt, du hast gute Guns, du hast gute Torps, gute Torp-Range. Die sind overall sehr gut. Der Smoke ist sehr lang, kannst gut farmen. Also ist, glaube ich, auch als Einsteiger relativ gut zu spielen. Ich würde auch sagen, dass bei den Russen die Grozovoi-Reihe ganz gut ist, weil du hast einen Heal dabei, du hast alles dabei, du hast gute Guns. Concealment ist auch solide, ist so um die 6 Kilometer. Das ist, kann man spielen. Ich würde sagen, 6 Kilometer Concealment ist im allgemeinen Wettbewerb ganz gut. Ähm, alles unter 6 ist dann schon sehr nice und alles über 6 wird halt dann schwieriger, wenn du gegen gute DD-Spieler spielst, weil du dann halt mit dem Spotting ein Problem hast. Also du hast Radar oder Hydro, da kommen wir zu den Deutschen gleich dazu. Deswegen Deutschen auch, ich finde Deutschen persönlich hier, der Z52-Baum ist auch sehr angenehm, weil du eine gute Kombo hast zwischen Hydro und Smoke. Du hast gutes AP. Das Problem ist, du machst viele Overpens, musst halt schauen, da ist es wieder wichtig zu wissen, welches Panzerlayout ist gut. Du kannst zum Beispiel in Elbing gut punishen mit deinem AP. Das ist dann wieder ziemlich geil. Aber diese Hydro-Smoke-Kombo, das ist ganz gut. Zwischenzeitlich werfe ich jetzt nochmal ein. Ihr könnt hier über diesen Info-Button euch anschauen, was diese Schiffe können. Ne? Das wird hier gezeigt. Ich weiß jetzt nicht, warum es hier, doch hier, da gibt es nochmal eine kleine Info. Was kann dieser Tech-Tree? Ab der und der Abzweigung. Hier seht ihr Hydro, schnellladende Torps und Nebelwand. Ne? Das ist so eine kurze deutsche Nebelwand. Gut, gehen wir zu den Briten. Mein persönlicher Favorite würde ich jedem empfehlen, weil die Briten einen guten Smoke haben, weil die Briten Hydro haben. Das ist für die D-Spieler immer wichtig. Du hast ein Hydro, du kannst nicht so leicht getoppt werden, das sehr lang geht, ist zwar nur ein kurzes. Du hast einen kurzen Smoke, mit dem du dich immer wieder verstecken kannst, außer für Hydro und Radar. Wichtig nochmal, wenn ihr geradert seid, wenn ihr gehydro seid, bringt euch ein Smoke gar nichts, müsst einfach wegfahren. Ihr habt ein gutes Concealment, gerade hier. Lightning ist sehr gut, Jutland ist auch sehr gut. Ihr habt einen Heal mit dabei, das ist auch, denke ich, ziemlich anfängerfreundlich. Also overall, wenn ihr Bock auf Gunboote habt, würde ich euch Briten empfehlen. Und wenn ihr Bock auf Torpedoboote habt, würde ich euch die Japaner empfehlen. Oder die Paneuropäer. Also Haaland hier zum Beispiel. Haaland hat einen Nachteil, die hat keinen Smoke, aber Consumer ist auch mit genau Punkt 6. Das ist, wie gesagt, ausreichend, bin ich der Meinung.
weil viele arbeiten so um 6 rum. 6,1. Ja, ich habe ja vorhin gesagt, was unter 6 ist, wird gut und was über 6 wird halt dann schlechter. Gdansk würde ich sagen, ist nicht anfängerfreundlich, muss man ein bisschen verstehen, wie Gun-DDs funktionieren, weil du ein sehr schlechtes Concealment hast. Du hast zwar Stealth-Radar und Smoke, aber du musst wissen, wie du das spielst. Das ist nichts, wo du als Anfänger brauchst ein Gefühl dafür. Du musst wissen, wie DD-Spiel funktioniert. Und, ich glaube, dann haben wir sowieso schon alle. Wir haben noch die Pan-Europäer. Die sind eigentlich auch ziemlich gut. Der einzige Nachteil ist, ihr habt Deepwater Torps, ihr könnt keine DDs torpen. Das macht vielleicht ein bisschen schwierig für den einen oder anderen. Wir gehen aber noch kurz auf die Kapitänsskillung ein. Das möchte ich noch kurz erklären. Ich möchte eine Basic-Skillung kurz zeigen. Wirklich eine Basic-Skillung für Leute, die ein Torpedo-DD spielen. Das wäre eigentlich im Großen und Ganzen das. Ich würde als Anfänger empfehlen, spielt auf den DDs ein RPF. Weil das erleichtert euch wirklich sehr, sehr viel. Ihr wisst, wo der nächste Gegner ist. Das heißt, ihr könnt entweder dahin torpen, wenn ihr einen 1 gegen 1 gegen DD habt, habt ihr halt quasi einen Spotting-Vorteil, einen Soft-Spotting-Vorteil, so nenne ich es jetzt mal, weil ihr die Richtung kennt. Das ist gut, wenn ihr gegen Gun-DD spielt, weil dann wisst ihr, wenn Open Water nichts ist, wisst ihr, wo der Gun-DD ist, könnt euch da ein bisschen orientieren. Deswegen würde ich die ersten 4 immer mitnehmen. Ja, hier kann man noch streiten, ob man, wenn man Low-Tier spielt, vielleicht der Adrenalinrausch besser ist, weil die Überlebensfähigkeit stackt ja mit dem Schiffslevel. Und wenn das mit dem Schiffslevel stackt und wann habt ihr einen Stufe 6 Kapitän? Ihr könnt ihn eigentlich gleich am Anfang kaufen. Auf einen 1er könnt ihr einen 6er Kapitän kaufen, der kostet 250.000 Dublonen, glaube ich. Also keine Währung, die ihr euch kaufen müsst, die ihr euch erspielen könnt. Und deswegen kann man sagen, okay, ich nehme vielleicht APF mit, weil auf Stufe 1, da kriege ich 300 HP, 400 HP dazu, das lohnt sich noch nicht. Das Thema ist halt, ihr skillt dann irgendwann Tarnmeister und das sind dann schon 10 Punkte und da seid ihr mit 10 Punkten, seid ihr schon auf Stufe 7, würde ich sagen, Stufe 6, Stufe 7 und dann wird theoretisch der nächste Skill der Experte sein. Aber da, bis ihr 13 Punkte habt, das kann schon sein, dass ihr da Stufe 8, Stufe 9 seid. Und da müsst ihr dann schon schauen, dass ihr den habt. Weil dann bringt der was. Ne? Also es ist halt jetzt eine Abwegsache. Ihr müsst überlegen, jedes Level, wo ihr diesen Kapitänskill nicht habt, verliert ihr quasi 400 Punkte. So ist die Theorie. Ja. Und deswegen schaut, dass ihr ihn möglichst früh skillt. Schaut vielleicht auch, dass ihr einen Kapitän habt, der vielleicht den besseren Experten hat, weil der normale Experte hat nur 350, das habe ich jetzt unterschlagen, würde ich mal sagen. Spicy, grüß dich. Also du hast nur 350 pro Schiffslevel. Normalerweise sind es 400, also mit dem Spezialkapitän sind es 400. Und wenn ihr jetzt zum Beispiel hier einen Gun-DD habt, dann würde ich zum Beispiel nicht die vollen Rohre skillen, sondern würde ich hier drauf skillen. Dass ihr einen besseren Reload habt oder ihr nehmt halt Consumables mit, wenn ihr sagt, das ist sinnvoll. Den Skill würde ich euch wirklich nur empfehlen, wenn ihr gute Torpedos habt. Also bei den Japanern, bei den Pan-Europäern, bei den Pan-Asiaten. Das wären jetzt erstmal grob die Linien, wo ich es mitnehmen würde. Alle anderen Linien würde ich eher überlegen, Consumables, Guns, Range, das ist dann ein bisschen Abwägungssache. Aber im Großen und Ganzen könnt ihr auch auf YouTube schauen. Ich habe viele Videos gemacht zu Kapitänsskillungen für DDs. Also zu Daring gibt es auf jeden Fall was, zum Franzosen auch. Zu Gearing weiß ich jetzt nicht. Glaube ich, habe ich mal ein altes Video gemacht. Aber das, glaube ich, hilft euch mal zu verstehen, wie das Ganze funktioniert. Gut, genau, es gibt noch die Italiener. Die Italiener, würde ich sagen, sind auch etwas anspruchsvoller, weil für mich sind die Italiener Support-DDs. Was heißt das? Eigentlich wie die Franzosen. Was heißt das? Ihr spielt eigentlich um euren Mit-DD drumrum. Ihr habt ein schlechtes Concealment, könnt deswegen den Gegner-DD nicht catchen. Ihr habt keine Tools dafür. Theoretisch. Da könnt ihr ihn über Speed catchen, das geht. Aber dann müsst ihr wieder gucken, was ist um den Gegner-DD drumherum? Hat der Feuer-Support? Was kann mich punishen? Was ist es für ein DD? Hat der Smoke? Hat der Hydro? Da wird es dann wieder, ihr merkt, das wird dann wieder ein bisschen komplexer.
Deswegen mit einfachen DDs anfangen, die gutes Consummate haben, die vielleicht Torps-DDs sind, die man entspannt spielen kann, die 'n Smoke haben, damit ihr, wenn ihr 'n Fehler macht, wieder rauskommt. Ich würde euch auch empfehlen, spielt wirklich Low-Tier, grade als DD ausführlich, weil umso höher ihr kommt, umso schwieriger wird DD-Spielen. Weil ihr im Low-Tier kein Radar habt. Ihr habt klar habt ihr Flugzeugträger, aber umso höher das wird, umso anspruchsvoller wird's. Ihr habt mehr Radar, ihr habt mehr Hydro, ihr habt DDs, die mehr Damage machen. Ihr habt Radar-DDs und deswegen spielt wirklich Low-Tier auch einfach mal ein bisschen mehr. Spielt vielleicht verschiedene Linien hoch und gewöhnt euch ein bisschen ans DD-Spiel. Ans wie funktioniert das? Wann kann ich gunnen? Wann kann ich torpen? Wann kann ich smoken? Wann kann ich rein? Wann muss ich wieder raus? Dein Kopf qualmt schon. Ja, das muss auch so sein. Ich meine, ihr habt gefragt, da muss man auch ein bisschen was zu erzählen. Und deswegen, DD-Spielen ist nicht einfach. Du setzt dich nicht rein und fährst drauf los. Und ich habe es über Slow-Tier halt gelernt. Bei mir damals war es noch nicht so schnell oder so einfach, hochzukommen ins High-Tier. Und deswegen hat man viel im Low-Tier gespielt. So, ich schließe das Thema jetzt ab mit den Worten. Also, wenn ihr euch für DD-Gameplay interessiert, zum einen schaut auf YouTube vorbei, zieht euch da in Ruhe mal ein Video rein, während ihr irgendwas macht, während ihr was esst oder was weiß ich, während die Küchenmaschine ausräumt, für eure Frau, Freundin. Schaut einfach ein paar Streamern zu, die ein bisschen DD spielen. Schaut auch gerne andere Videos an für den DD, was euch interessiert. Und das Wichtigste ist, wie bei allem auf der Welt, man muss es einfach mal machen, man muss es ausprobieren und seine Erfahrungen sammeln.